4, 5, 6, 7, 8, 6, 9, 6, 9, 9, 9. Ah, ich habe mal die Maske. Moment, Moment. So, ich habe mal die huere Maske abgezogen. He? Jetzt ist besser. Gut, da ist eben, wie gesagt, nicht der Exodus 19. Nein. Und zwar, ich habe ein Infovideo, ganz ein wichtiger. Es geht um das 500. Video vom Exodus 19. Er hat wieder Scheiße erzählt, Leute. Wir müssen ihn bestrafen für das. Schreibt unter die Kommentare Sachen her, wo ihr denkt, das könnte ihn bestrafen. Er hat seine Grenzen, aber schreibt alles, was in den Sinn kommt, her, und er muss es dann machen. Fast alles. Versteht sich. Also, ich erwarte böse Sachen. Bis dann. Nicht Peace.